Jenny Frankhauser, emotionale Worte über Damian und Baby Milan 4 Wochen nach der Geburt. Vor wenigen Wochen erblickte Jenny Frankhausers zweiter Nachwuchs das Licht der Welt. Jetzt darf der kleine Milan die Klamotten seines großen Bruders Damian tragen. Doch Jenny sieht das mit einem lachenden und einem weinenden Auge. 4 Wochen ist es nun schon her, dass der kleine Milan das Familienglück von Jenny Frankhauser, 31, und ihrem Partner Steffen König, 32, perfekt machte. Heute ist er einfach schon 4 Wochen alt, verkündet die Schwester von Daniela Katzenberger stolz in ihrer Instagram-Story und zeigt ihren süßen Sohn in einem Koala-Strampler. Doch den kennen wir doch, denselben trug auch schon sein großer Bruder Damian, 1. Dieser Fakt machte Mama Jenny nun emotional. Jenny Frankhauser, wehmütiger Mama-Moment, die Zeit rast. Jenny Frankhauser geht in ihrer Rolle als Mutter komplett auf. Die frisch gebackene Zweifachmama wurde nun jedoch von ihren Emotionen übermannt, als sie ihren kleinen Milan in den Klamotten ihres älteren Sohnes Damian sah. Diesen Moment teilte sie jetzt mit ihrer Community auf Instagram und postete ein Vergleichsfoto ihrer zwei Jungs im gleichen Strampler und findet emotionale Worte. Dass ihr Damian bereits nicht mehr in die Klamotten seines kleinen Bruders passt, kann Jenny so gar nicht glauben. Bei jedem Outfit kommen Erinnerungen hoch. Es ist, als hätte Damian die Kleidung gerade erst gestern noch getragen. Die Zeit rast, muss die 31-Jährige zugeben. Ein Gefühl, das wohl jede Mama mit zwei ähnlich alten Kindern kennt.